Es heißt nicht Kranführerschein, es heißt Kahnführerschein nämlich. Nur der Quer bist wir. Ja, Alter, was kannst du jetzt? Und dann lässt man sie nicht rein. Freunde, ein neues Abenteuer beginnt. Wir werden auf der Alm mit 2 Booten, keine Ahnung, viele Stunden unterwegs sein, übernachten im Wald und natürlich sind wir auch schon ein bisschen gestärkt heute in dem Video. Es geht los. Juhu! Boot fahren. Boah, ist das kalt. Captain, in welche Richtung? So aufwärts. Ich hab kein Paddel. Juhu! Boote! Ein Ritt. Habt ihr einen Wasserfütter mit einer? Hast du schon mal probiert, auch, oder das erste Mal? Nein, ich hab schon öfter mal. Da muss man den Deckel aufmachen, dass die Luft entweicht. Klares. Oh oh! Ja, aber heute war es sogar, dass wir drüber gehen können. Fuck, schaut das geil aus. Hunduel! Ein wichtiges Learning, Zeig Ausnahme. Und der dazu? Mit dem Eis ist der. Ja. Mmh. Lecker Wasser. Herr Captain, was machen Sie im Gebüsch? Austreten Es sind so viele Steine hier drin. Lol. Ein Rassel. Eine Sandkiste. Aber was tust du denn? Den sogenannten Mastwurf musst du am da mal legen. Nein, die geht's nicht. Wie schlagen sie deine Matrosen so bis jetzt? Ja, einmal mit Profis Patscheo. Der Fuß bliert. Ja, hat aber nie eine Grenze. Austreten wollte. Ich bin gerade rausgefahren, ich fange nicht mehr an. Was tut der Hund da? Du weißt es auch nicht. Von einer Kollisionskurs. Wir nehmen einfach ein Lied und schieben dazu drüber. Scheiße. Das hat nicht funktioniert, das ist einfach schlimm geworden. Alarm! Da läuft er. Alter, der Hund ist wirklich seit hier hinten schon dabei und wir haben keinen Plan, wie wir da wieder loswerden. Aber ja, sonst gehört uns oder nehmen wir mit. Ich nehm den sofort. Schmeiß den Anker, ich brauche ein Bier. Echt kein Plan, warum Fischer das checken, dass die hier raufschwimmen müssen. Alter, wir checken gar nichts. Da können wir nicht rein. Wir kommen hier nicht rein. You shall not pass, würde Gandalf sagen. Sitzt auf! Oh mein Gott, das ist der Hund. Nein, oder? Oh mein Gott. Alter! Nein, das ist der Hund. Scheiß dir, Alter, wir haben den wirklich jetzt seit einer Stunde nicht gesehen. Und das ist der, das ist safe. Das war so gestört. Nächstes Level kann man dahinter erreichen, oder? Schikane. Die Schikane ist in Sicht. Es heißt nicht Kranführerschein, es heißt Kahnführerschein nämlich. Digi, Digi, hol! Weißt du?
Wir sitzen auf. Das Zugtier. Strömungskanal wird angesteuert. Der Captain hier, wer ist schlauer? Der Patrick oder der Captain? Jetzt wird er mal durchgerudert. Oh, du behinderst mich! Ein weiteres Mal, aber da drüben, da wartet einer. Und der wartet genau auf uns. Verdammten Hater! Da ist er! Der Laufen, nicht laufen. Was macht er? Der verhält sich wie der Dave auf der Insel. Das ist er. Den musst du nehmen. Wow, der war gar nicht schlecht. Zwei! Solide 2. Aber elegant wie eine Gazelle. Und die Schwellen. Captain, was sagst? Wir sind angekommen, Alter. Saugeiler Spot, oder? Das tun wir. Reicht uns. Mit sogar einer Feuerstelle, die bereits installiert ist. Da schaut das an. Ein Gedicht. Hier werde ich mein Kadaver platzieren, direkt unter dem. Wo schlaft ihr eigentlich alle? Wo schlafst du, Patrick? Was ist dein Plan? Wahrscheinlich schauen wir ins Gebüsch rein. Ins Gebüsch. Gelände. Mario, im Gelände. Boot. Ja, im Boot, aber auf dem ebenen Gelände. Du bist da der Captain. Der Captain schläft im Boot. Der Captain geht mit dem Boot runter. Bitte die Soundeffekte dazu. Hack. Hack. Zack. Zack. Mit welchen Leuten bin ich hier unterwegs? Ich glaube, ich fahre weiter. Ein Gedicht von außen. Ein wahrer Haufen. Und jetzt gehst du mal zum Max, jetzt zeige ich euch mal einen wahren Haufen. Ja, Alter, was tanzt du jetzt? Wie lang ist denn das? Macht man echt die Bank? Das stimmt, ja. In meinem Rucksack ist ein Soft drin. Was ist der Plan, Patrick, sogar? Da wird eine Langbank geplant. Aus dem. Mit Elias seinem 2 Meter Handmaß, wie gerade Bleib mal jetzt mal am Fuß. Das putzen. Oh! Traumhaft. Hier wird ein Schlafsetup vorbereitet. Ja, gewaltig. Sogar. Alter, hast du gut Gewaltiges gespannt? Schlafsetup. Es ist eine Outdoor-Hängematte von, was der Walken ist. Kostet 15 €. Billig. 15 €, let's go. Billig. Perfekt. Und gut. Hier sieht man Marke. Yeah. Nicht gesponsert. Es ist perfekt für solche Autonächte wie heute. Kleines Packmaß und Moskitonetz dabei. Einfach Hängematte. Saugeil. Und Schlafsack drinnen auch Und noch. Schlafsack drin. Was braucht man mehr? Was sagst du, Flo? Nix, oder? Real Talk, ich habe den Typ noch nie Hochdeutsch sprechen gehört davor. Die Brennholzgewinnung. Hey, schleicht aus meinem Wald. Was passiert hier? wir machen einen Hockstock. Der Moser hockt da gerade ein wenig ein Loch aus, dann stellen wir den Gewand rein. Den haben wir zuerst schon angespitzt mit der Hocke.
und dann waschen wir den, nehmen wir den aus Hammer und dann waschen wir so einen wieder raus. Der Scheiß bricht an! Wir optimieren dieses Camp-Bereich-Dings so arg. Campbereich. Da war einfach eine Lagerstelle und jetzt wird sie optimiert. Morgen wird da ein Haus da stehen. Siedlung. Siedlung, ja. Hochhaus, Alter. Frage in die Runde: Gibt es etwas Männlicheres wie ein Loch zu graben? Jetzt fangen wir dann zum Meinen an. Zu sein. Seid ihr von Felsen gestoßen oder was? Ja. Auf Grundgestein. Bedrock. Ah, er hat ihn. Fürs Zweite brauche ich Mitgier. Der bin ich. Das ist ein schwerer Teufel. Darfst du sagen, bist du mal alleine da? Nein, noch bin ich ihm nicht da. Die Zeit werden wir uns ausfassen. Wow! Dege, Dege, hol! Eins. Also Komfort Skala 1. Jawohl! So Freunde, hier drüben ist gewerkelt worden und jetzt bauen wir hier mal auf entspannt ein Setup auf. Einfach ohne Tab diesmal neben der Alm und ja, schauen, wie sich die Nacht entwickelt. Hoffentlich regnet es nicht und jetzt wird es halt ein wenig los. Freunde, kann sich irgendwer erinnern an die letzte Übernachtung, aber es ist ja nicht mal sicher, ob du wieder das Gleiche hast. Im Endeffekt glaube ich, es liegt an deinem Blasverhältnis-Dings, weil, keine Ahnung, es steht jetzt kein Name oben, wie er was bekommt. Es ist, glaube ich, wirklich einfach nur ein menschliches Fehlversagen. Einfach originale Nichtskönner sind hier am Start. Aber einfach nur für den Gag, glaube ich. Ja, mach weiter. Okay. Liegt der Max hier schon drinnen? Ah, nein. Aber ich glaube, es wird, glaube ich, auch gleich ausschauen, wenn er schon drin liegen wird. Weil er so dünn ist. Da haben wir die Anna und den Patrick, bekannt aus zahlreichen Videos aus der Vergangenheit von Übernachtungen. Und was ist da aufgebaut worden? Das ist ein Hängematten-Inferno. Ja, also mit den Füßen sind wir bei einem Baum befestigt. Und da nächtigt sie. Ja. Ja, ist geschmack. Hast du schon mal in einer Hängematte geschlafen? Nein. Du? Nö. So, Oh, ich voll gern. es ist Premiere, absolute Premiere. Sargo macht das erste Mal in ihrem Leben Feuer mit dem Feuerstahl. Ja, das ist schon einer, das ist schon einer, das ist schon einer. Nachlegen. Oh mein Gott, das ist süß. Scheißegal, das ist so eine Drucke. Das ist drinnen im Video. Ja. Wir stehen vor einer weiteren Challenge des Tages und zwar hat der Med einen Korken drinnen und hast du ein Multitool am Start? Wie schaut's aus? Kriegt man Punkte plus, wenn man keinen Schlafsack hat, sondern nicht ein Handtuch? Das ist schon great. Also für alle, die nicht komplett wahnsinnig sind, der Typ schläft in einem Boot, aber er ist auch der Captain. Mit einem Handtuch, da Schlafsack. Dass er die Luft ausdehnen kann. Das ist ja anscheinend der Schmäh. Ah, oh, fick dich, ist das Feuerzeug heiß! Tu mal her, wenn ich Wo ist für sie? einen Duftrotter. Unten, oder? Ja. Er wurde geöffnet. Man bringe den mit. Als ob der Scheiß jetzt geworden ist. Das weißt du? Was ist Simon leicht? Ja, Die Flaschen ist geworden. Die Flaschen. Was hat die Flaschen? Und da trinkt jeder aus, wie er so losschießt. Wie so ein Reinbecken. Jetzt kann man das ausschöpfen. Wir Was hat schenken leicht? euch den Wein. Er ist lecker. Er ist lecker. Er ist richtig lecker. Trink mal.
Ey, ich muss mir mal da anschauen, was das drin ist. Das sind keine Schwebstoffe. Es ist so viel drin. Nein, es ist eigentlich frisches, klares Met. Es ist ein geiler Abend geworden und ja, was soll man mehr sagen? In diesem Sinne, der Typ schläft in seinem eigenen Boot, weil er der Captain ist und wir liegen hier. Du willst wieder kuscheln, oder? Ja, klar. Passt. Wunderschönen guten Morgen. Alter, ich hab so lange geschlafen. Wann seid ihr aufgestanden? 16. Sitzt du da seit 5:30? Ja. Ich hab da einfach bis um 9 drüben geschlafen. Es war saugeil und ich habe gehört, hier hinten, da liegt noch der gute Max und der wird jetzt erweckt. Maxi, es ist 10. Alles im Butter, oder? Ja. Es wurde gefrühstückt und jetzt wird natürlich auch das Lager wieder abgebaut. Hier haben wir genächtigt und es war ein bisschen kalt. Wie war es bei dir? Hat voll passt. Kurzzeitig war es ein bisschen kalt, in der Früh jetzt saumäßig heiß, aber jetzt wird weitergefahren, denn wir werden noch ein paar Kilometer bis zum Aufstieg überbrücken müssen, überwinden müssen. Es geht los, die letzten Kilometer werden überwunden und gleichzeitig, während wir jetzt fahren, wird das Schlauchboot noch aufgepumpt. Tschüss, geiler Platz und gib mir mal ein Bier. Es ist 10 Uhr, perfekt für ein Bierchen am Morgen. Da sendet es uns jetzt da. Bist bereit dafür? Ein weiteres Kraftwerk liegt voraus. Eine spannende Geschichte. Das sieht nach einer Menge Spaß aus. Wow. Swimming Fish. Untergang. Nur der Quer bist wir. So, und du wirfst wieder zurück. Und ich schieße gleich wieder um. Die Boote sind aus dem Wasser. Schreibt es in die Kommentare, wenn wir mal ein Part 2 machen sollen, einen aggressiveren auf der Traun. Ich glaube, das wäre geil. Warst du dabei? Traun, Eskalation. Das war's, das war das Video. Wir sind angekommen und jetzt gibt es mal eine geile Pizza-Bestellung und dann schauen wir weiter. Bist du, wenn